Die Melodie ist aber geil. Ich bin immer gespannt, was für den Weg er noch geben wird. Gefühlt ist das so, als wäre das so gleich so in Richtung R'n'B mehr gehen würde, statt so richtig Rap-mäßig, weißt du? So ein bisschen 40-mäßig, so der Beat, so leicht. Das wäre heftig. Wir rollen tief, das Mädelsieb aufs Ganja kippe, don't pay. So ein Potenzial finde ich, so der deutsche Masari zu werden, so weißt du? So ein bisschen, wenn er so richtig durchziehen würde, so vielleicht die Stimme noch ein bisschen, ticken irgendwie höher vielleicht eventuell. Wir haben glaube ich nicht sowas, oder? Masari-mäßig? So ganz Masari-mäßig glaube ich nicht. Wäre schon krass. Ich glaube, ihm würde das so vielleicht sogar liegen tatsächlich. Aber ich glaube, er braucht noch so ein bisschen seine Zeit. Er muss so ein bisschen noch mehr ausprobieren und dann so finden seinen Weg zu finden. Ist auch sehr jung noch. Er sucht. Briss Code schwarz wie ein Panther. Blick und Takt wie die Augen vom schwarzen Panther bei Nacht. Mademoiselle, schau ihr rüber, die Blicke treffen nur auf Tag. Sucht die, sucht die Liebe des Lebens in ihrem Glas. Macht ihr kein Kopf um Geld, zahlreichen Steuern mein Schatz. Komm mit, heute Nacht du brauchst kein Taxi. Heute Nacht bin ich auf Dumpy. Heute Nacht verlass dich nur auf mich und die Nacht wird magisch. Sie rappt meine Parts, sie wäre gerne von mir ein Dribble. Briss Code schwarz, weil die Aura auch fertig genug ist. Schwarz gelocktes Haar, sie will kein One-Night-Stand, sondern so vieles mehr. Das ist schon recht interessant, also gefällt mir eigentlich recht. Ich fand sein Rap-Party ist eigentlich schon stabil. Ich hab schon echt Matari-Vibes, so ist das nicht. Irgendwie schon so, ja. Mit dem Beat auch so diese Brrrr und so ein bisschen dieses, hat was auf jeden Fall. Ich hab gesagt, ich mach da nicht was kaputt mit meinem... Nein, nein, Quatsch, aber kannst du aufs Bett... Nee, weil nicht, dass ich da so mit dem Rad drauf fahre und dann ist es kaputt oder so. Ich hab' den Rapp-Party schon heftig, Digga. Ja, hat er cool gemacht, ne? Ja, man. Langsam, dann wieder zack, Tempo aufgenommen, wieder ein bisschen entspannt. Wieder Tempo machen. Genau, und das ist auch der Unterschied zwischen seinen Tracks davor. So vor ein paar Dings, paar Male. Da hat er immer so ein bisschen so eintienig gewesen, aber jetzt wird er vielseitiger auch. Mit paar Dance-Moves und so ein bisschen gehen und so, oder? Ja, ich sag ja, das ist schon fast halt ein reiches Lied. Ja, geht da ein Weg. Brisco, schwarz wie ein Panther. So schnell wie ein Panther. Wir rollen tief, das Mädel zieht aufs Ganja. Kippe Dompi auf der Jagd wie ein Panther. Brisco, schwarz wie ein Panther. Ja, ist doch wieder Track denn ich, ne? Sehr fresher Track, ja man. Kann man auf jeden Fall ein fettes Like da lassen, ein fettes Freshie the Fresh, Fresh the Frino. Er macht auch mehr Anzeigen einfach, weil er besoffen ist. Spuck ich's aus. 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 Spuck ich's aus.